Ich habe das Gefühl, ich lebe gleichzeitig in 3 verschiedenen Welten und in keiner davon so richtig. Ich bin in Deutschland aufgewachsen, habe in Schweden studiert und bin mittlerweile in die Niederlande gezogen. Und irgendwie fehlt immer irgendwas. Hello, ich möchte heute über ein Thema sprechen, was mich die letzten Jahre immer mal wieder beschäftigt hat und mittlerweile auch immer noch beschäftigt. Und zwar möchte ich euch dafür einmal mein Leben bisher kurz zusammenfassen. Ich bin aufgewachsen in Deutschland, in einem kleinen Ort, in einer kleinen Stadt, wie man es nimmt, und habe da die ersten 19 Jahre meines Lebens verbracht. Und nach dem Abi habe ich dann 2 Gap Years gemacht. Beste Entscheidung meines Lebens, wirklich, es war toll. Und innerhalb dieser 2 Jahre war ich unter anderem ein halbes Jahr lang in Stockholm. In Stockholm habe ich für ein Semester studiert und gelebt und es war die beste Zeit meines Lebens. Also, da ist bisher noch nichts wieder dran gekommen. Und das war einfach wirklich die schönste Zeit. Jetzt mittlerweile bin ich seit 1,5 Jahren in Den Haag und studiere hier mein Traumstudium. Ich komme in einer Woche ins 4. Semester. Es fühlt sich sehr surreal an, das zu sagen. Das waren auf jeden Fall alles wunderschöne Chancen, die ich bisher hatte. Aber trotzdem hat sich dadurch dieses Gefühl in mir entwickelt, nirgendwo so richtig angekommen zu sein und einfach zwischen diesen Welten zu leben. Und zwar haben wir Den Haag. Da wohne ich jetzt, wie gesagt, seit 1,5 Jahren. Ich habe Den Haag am Anfang wirklich gehasst. Ich habe es gehasst, hier zu leben. Ich bin kein Städtefan und ich habe am Anfang in einem sehr komischen Stadtteil gewohnt und es hat sich einfach überhaupt nicht sicher angefühlt und es war auch nicht sicher. Deswegen habe ich Den Haag am Anfang wirklich absolut gehasst. Mittlerweile hat sich das aber sehr verändert. Also ich liebe diese Stadt. Ich bin total gerne hier, vor allem seitdem ich in meine neue Wohnung gezogen bin vor einem halben Jahr. Es ist eine wunderschöne Stadt. Den Haag hat so schöne Ecken und was für mich am wichtigsten war, dass das Meer um die Ecke ist. Die Luft hier ist unfassbar gut. Vielleicht soll ich dazu sagen, ich habe Asthma und deswegen tut mir das unfassbar gut, hier zu leben, weil ich in Deutschland schon Probleme hatte, richtig Luft zu bekommen. Und hier ist es um einiges besser. Es ist nicht perfekt, aber es ist auf jeden Fall besser. Und das tut mir unfassbar gut. Ja, ich studiere mein absolutes Traumstudium hier. Ich studiere Archäologie. Für die, die mich nicht kennen, es ist mein Kindheitstraum gewesen. Ich habe wirklich so viel Spaß an diesem Studium. Ich habe tolle Leute kennengelernt. Ich habe wirklich enge Freundschaften hier. Und trotzdem ist es nicht dieses Zuhause zu Hause. Ja, es fühlt sich an wie ein Zuhause, aber es ist nicht dieses, okay, das ist wirklich Zuhause. Dann haben wir Deutschland. In Deutschland ist meine Familie und in Deutschland würde ich sagen, habe ich so das größte Heimatgefühl, wenn man das so sagen kann. Ich habe diese Vertrautheit, diese Sicherheit, dass ich weiß, okay, wenn irgendwas ist, ich kann immer nach Deutschland kommen. Wenn die Welt untergeht, ich kann nach Deutschland kommen und ich werde mit offenen Armen empfangen. Und das ist unfassbar wertvoll. Und gleichzeitig ist aber Deutschland für mich ein Ort, ein Land, in dem ich einfach mich nicht zu 100% wohlfühle. Ich meine, wir alle stecken Leute in Schubladen und das ist auch nur menschlich. Wie gesagt, ich komme aus einer sehr kleinen Stadt, wo gefühlt jeder jeden kennt. Ich war einfach dieses schüchterne Kind. Ich war dieses schüchterne Mädchen. Das bin ich aber nicht mehr. Das bin ich nicht mehr. Wenn ich im Ausland bin, bin ich alles andere als schüchtern. Ich habe mich einfach weiterentwickelt, aber ich habe das Gefühl, wenn ich zu Hause bin, dann bin ich wieder dieses schüchterne Mädchen. So, weil irgendwie jeder diesen, diesen Eindruck von mir hatte einmal und jetzt auch immer noch hat. Und ich kann da nicht so richtig raus. Irgendwie. Es ist ganz komisch, weil wenn ich von Den Haag nach Deutschland nach Hause fahre, dann bin ich in Den Haag die selbstbewussteste Person, die ich jemals war. Und ich komme in Deutschland an und bin so wieder das kleine, schüchterne Mädchen. Und es fühlt sich einfach nicht gut an. Und ich glaube, Deutschland ist einfach nicht das Land, in dem ich mich am meisten weiterentwickeln kann. Ja, und dann haben wir Stockholm. Stockholm hat so einen besonderen Platz
platzen, genau. Stockholm hat so einen besonderen Platz in meinem Herzen. Ich habe mich wirklich schockverliebt in diese Stadt. Ich weiß, ich habe nur ein halbes Jahr da gelebt, aber das ist einfach der Ort, an dem ich mich am wohlsten fühle. Ich habe das Gefühl, wenn ich in Stockholm bin, dann kann ich wirklich genau so sein, wie ich bin. Ich kann machen, was ich möchte. Ich kann einfach genauso sein, wie ich bin. Und ich werde nicht dafür gejudged. Ich fühle mich so unfassbar frei in dieser Stadt und auch generell in Schweden. Ich fühle mich unfassbar frei. Was da bei mir auch ganz groß reinzählt, ist einfach, ich kann atmen. Ich kann richtig atmen. Wirklich. Ja, in Den Haag ist es schon sehr viel besser als in Deutschland und dafür bin ich sehr dankbar. Aber in Schweden ist noch mal ein Level höher. Also in Schweden, ich merke nichts von meiner Lunge im positiven Sinne. Ich kann einfach ganz normal atmen und es fühlt sich so unfassbar gut an, wenn man sein ganzes Leben lang oder sein halbes Leben lang das Gefühl gehabt hat, okay, ich atme gerade, aber es kommt nicht genug Luft rein. Und das ist so ein beängstigendes Gefühl. Und das einfach nicht mehr zu haben, ist so unfassbar toll. Und deswegen hat Schweden einen ganz, ganz besonderen Platz. Was habe ich denn mit meinen Platzen? Deswegen hat Schweden einen ganz besonderen Platz in meinem Herzen. Gleichzeitig weiß ich, dass es in Schweden gerade für mich keinen Alltag gibt. Und ich bin mir auch bewusst, dass wenn ich jetzt zurück nach Schweden gehen würde, wäre es nicht genauso wie 2023, als ich da gewohnt habe, weil die Leute nicht mehr da sind. Die Leute, die ich da kennengelernt habe, die habe ich immer noch in meinem Leben, aber das sind auch keine Schweden. Und die sind in ihren Heimatländern. Und natürlich machen Leute total viel aus. Trotzdem ist es so, dass Stockholm einen ganz großen Platz hat, gleichzeitig aber da gerade einfach kein Alltag für mich möglich ist. Soweit ich weiß, ist es ziemlich schwer für Archäologen da einen Job zu bekommen. Vor allem, wenn man eben nicht aus Schweden kommt, sondern aus dem Ausland. Mein absoluter Traum ist, irgendwann in Schweden zu leben, ein Haus zu haben und als Archäologin da zu arbeiten. Aber die Realität sieht leider oft anders aus und es ist nicht so sicher, dass das auch so funktionieren könnte. Im Großen und Ganzen ist es einfach so, dass egal wo ich bin, immer fehlt irgendwas von einem anderen Ort. Wenn ich in Den Haag bin, dann fehlt mir meine Familie. Wenn ich in Schweden bin, dann fehlt mir meine Familie noch mehr, weil ich noch weiter weg bin. Aber wenn ich bei meiner Familie bin, dann fühle ich mich eingeengt. Nicht von meiner Familie, aber von diesem ganzen System, dieser ganzen Umgebung. Und dadurch entsteht so ein unfassbarer innerer Konflikt, weil ich einfach zwischen diesen drei Welten lebe und nicht weiß, wohin mit mir. Ich habe das Gefühl, alles zieht mich zu sich und ich muss mich irgendwie entscheiden. Aber ich kann mich nicht entscheiden. Ich weiß nicht, wo ich hin will. Und natürlich muss ich mich irgendwann entscheiden. So, wenn mein Studium vorbei ist, was mache ich dann? Natürlich muss ich mich entscheiden, wo ich hin möchte. Und das ist ein so großes Thema, was wirklich teilweise sehr beängstigend sein kann, weil ich das Gefühl habe, egal wofür ich mich entscheide, irgendwo fehle ich. Irgendwas fehlt mir immer. Da sind Freunde auch ein ganz, ganz großer Punkt. Neben Familie. Ich würde von mir behaupten, dass ich einen großen Freundeskreis habe. Ich habe sehr tolle, tolle Freunde in meinem Leben und ich bin unfassbar dankbar dafür. Das einzige Problem, was es da gibt, ist, dass diese Leute auf der ganzen Welt verteilt sind. Das ist Fluch und Segen zugleich. Wirklich. Ich habe eine Handvoll sehr enge Freunde in Den Haag. Ich habe eine Handvoll sehr enge Freunde in Deutschland. Aber ich habe auch Freunde in Schweden. Ich habe Freunde in den USA, in Hongkong, Japan, Singapur. Das ist manchmal unfassbar schwer, weil immer irgendwer fehlen wird. Und manchmal denke ich mir so, was wäre eigentlich gewesen, wenn ich einfach nicht aus meiner Komfortzone rausgegangen wäre und einfach in Deutschland geblieben wäre, dann hätte ich vielleicht diesen einen kleinen Freundeskreis, aber mit dem könnte ich jede Woche irgendwelche coolen Sachen erleben und die wären immer da. Aber gleichzeitig weiß ich, dass das nicht die Lösung gewesen wäre. Weil, wenn ich das gemacht hätte, dann hätte ich mich wahrscheinlich mein Leben lang gefragt, was wäre, wenn? Was wäre, wenn ich einfach den Schritt gewagt hätte und aus meiner Komfortzone ausgebrochen wäre? Und ich glaube, man will wirklich immer das, was man nicht hat. Und ja, das ist einfach schwer. Gleichzeitig möchte ich unbedingt sagen, ich weiß, wie privilegiert ich bin. Ich weiß, wie privilegiert ich bin, dass ich diese ganzen Möglichkeiten hatte, die ich bisher hatte.
weil nicht jeder die hat. Und ich bin unfassbar dankbar dafür, für das Leben, was ich führen darf. Dennoch glaube ich, ja, es ist kein echtes, lebensbedrohliches Problem. War das Deutsch? Es ist kein, ja, wie auch immer. Es ist kein existenzielles Problem, was ich hier schilder, aber es darf trotzdem Raum haben. Es ist trotzdem einfach emotional manchmal schwer und das finde ich, da sollte man auch drüber reden und reden dürfen vor allem. Mittlerweile bin ich wirklich an einem Punkt, wo ich mir immer wieder sage, ja, ich muss mich irgendwann entscheiden, aber ich muss mich nicht jetzt entscheiden. Ich muss mich nicht heute entscheiden. Ich muss mich nicht jetzt gerade in diesem Moment entscheiden, wo ich in 50 Jahren leben möchte. Weil das Leben passiert eh immer anders, als man es plant. Und selbst wenn ich mich in 1,5 Jahren dazu entscheide, zurück nach Deutschland zu ziehen, weil das ist jetzt so, das ist der Plan, so nach meinem Studium ziehe ich zurück nach Deutschland. Selbst das ist nicht in Stein gemeißelt. Jede Entscheidung kann rückgängig gemacht werden. Jede Entscheidung muss nicht für immer sein. Wenn ich jetzt in 1,5 Jahren nach Deutschland ziehe, dann heißt das nicht, dass ich mein ganzes Leben da verbringen werde. Prioritäten können sich ändern, das Leben kann sich ändern und es ist okay, unsicher zu sein. Ich glaube, vor allem in den 20ern haben wir so viele große Themen, die uns verunsichern können. Und ich glaube, es ist auch total in Ordnung, das dann zuzulassen. So, vielleicht ist mein Leben gerade dieses dazwischen, zwischen den Welten leben. Und vielleicht ist das auch gerade einfach okay. Vielleicht ist es einfach gerade genau so, wie es sein soll. Auch wenn es manchmal schwer zu akzeptieren ist. Vielleicht soll es gerade einfach so sein. Vielleicht kennt ja der ein oder andere von euch dieses Gefühl. Wenn ja, schreibt mir gern eure Meinung in die Kommentare. Das würde mich total interessieren. Ob ihr auch dieses Gefühl habt, dass ihr zwischen 2 oder mehr Welten irgendwie lebt und nicht so richtig wisst, wohin mit euch. Dann schreibt mir das gerne. Das würde mich sehr interessieren. Dann sehen wir uns hoffentlich beim nächsten Mal wieder. Tschüssi!